Und darüber möchte ich sprechen mit dem Politologen Assiem El Difraoui. Guten Tag. Ja, schönen guten Tag aus Paris. Wie blicken Sie denn auf die anstehende Stichwahl? Steht tatsächlich ein Machtwechsel bevor? Auf jeden Fall wird ein Machtwechsel bevorstehen. Das Ganze ist quasi auch eine ganz neue Wahlkampagne, weil Frankreich hat ja ein sehr eigenes Wahlsystem. In die Stichwahl kommen mittlerweile in über 300 Wahlkreisen von insgesamt 577 drei Kandidaten. Und da entscheidet sich jetzt, wer als nächster in die Macht kommt, dadurch, dass einfach Kandidaten nicht mehr kandidieren werden und sagen, um die FN zu verhindern, werden wir den Kandidaten wählen, der am erfolgreichsten ist. Hier wird gerade probiert, ein republikanisches Bündnis herzustellen, bei dem alle verhindern wollen, dass die FN an die Macht kommt, alle republikanischen Kräfte. Aber natürlich liegen dann links und rechts weiterhin im Konflikt. Klar ist natürlich auch, dass Macrons Partei Renaissance Ensemble nicht mehr regieren kann, weil weil er keine Chance mehr hat, überhaupt noch eine relative Mehrheit zu bekommen. Wie beschädigt ist deshalb Emmanuel Macron? Einerseits natürlich innenpolitisch, andererseits auch auf der großen außenpolitischen Bühne, wo er sich ja selbst gerne als starken Mann Europas präsentiert. Macron ist natürlich extrem beschädigt. Auch wirklich Getreue der ersten Stunde wenden sich von ihm ab, weil sie sein politisches Poker für total unverantwortlich hielten. Und man jetzt auch sieht, was es für Resultate hat. Macron wird mit einem Parlament regieren müssen, mit einem Premierminister, der nicht mit ihm übereinstimmt, hat natürlich noch große außenpolitische Befugnisse, wird aber vieles auch einfach nicht durchsetzen können. Und auf der internationalen Szene nimmt man ihn im Moment auch weniger ernst. Dies ist natürlich besonders dramatisch, zum Beispiel in Sachen Ukraine-Konflikt, falls die Nationale Front regieren sollte. Macron war federführend in der Unterstützung von der Ukraine. Den Rechtsextremen in Frankreich, der ehemaligen Nationalen Front, wird nachgesagt, in Russland nahezustehen. Es könnte somit auch zu ganz schwierigen außenpolitischen Blockaden oder zumindest zu einer ganz abgeschwächten französischen Außenpolitik kommen. In der Nacht gab es heftige Krawalle mit gewalttätigen Ausschreitungen, unter anderem in Paris. Wie angespannt ist denn die Stimmung in Frankreich in dieser Woche und vor allem auch, wie gespalten ist die Gesellschaft? Es kommt auch überall darauf an, wo. Zum Beispiel in Paris selber demonstrieren natürlich auch viele Linksextreme, aber die Stadt selber ist in der Hauptsache wirklich zentristisch. Hier wählen die Wähler kaum Front National. Aber die Lage ist natürlich angespannt, weil sich Menschen auch sehr viele Sorgen machen. Die Menschen machen sich Sorgen, ob entweder eine linksextreme Regierung nächste Woche drankommt oder die Rechtsextremen oder ob halt eben ein republikanischer Pakt der Mitte doch noch gelingen kann. Dankeschön nach Paris für diese Einschätzungen.